Ex-Kinderstar und US-Sänger Aaron Carter ist tot. Das bestätigt der Agent des 34-Jährigen. Carter wurde in seinem Haus in Kalifornien gefunden. Das US-Portal TMZ berichtet, dass die Polizei alarmiert worden war, weil ein Mann in seiner Badewanne ertrunken sei. Diese Information ist bislang allerdings unbestätigt. Der jüngere Bruder von Backstreet Boy Nick Carter hatte immer wieder mit psychischen Problemen sowie Medikamenten und Drogensucht gekämpft. In den 90er Jahren feierte er noch als Kind mit Hits wie Crush on You und Aaron's Party große Erfolge.